herzlich willkommen zu einem neuen Video von Oldtimer Blondie. Ich habe heute wieder was ganz Besonderes für euch mitgebracht, und zwar diese tolle Java 555. Ich möchte euch die Java heute sowohl optisch als auch technisch vorstellen, und dann zum Ende des Videos machen wir noch eine kleine Probefahrt gemeinsam. Also wenn euch das interessiert, dann bleibt dran. Ich habe jetzt schon relativ lang nichts mehr von mir hören lassen. Ich hatte da aber auch meine guten Gründe gehabt. Dann, wie man eventuell schon sehen kann, erwarte ich Schraubernachwuchs, und da habe ich mich erstmal voll und ganz darauf konzentriert. Aber nun kommen wir heute auf die Java 555 zurück. Dieses gute Stück wurde von 1958 bis 1963 in relativ hoher Stückzahl produziert, und zwar wurden von ihr ungefähr 327.000 Stück gefertigt und verkauft. Das ist ein tschechisches Modell, was aus der Pionierbaureihe kommt, und es wurde halt auch sehr oft in die DDR exportiert. Die schöne Java wurde überwiegend in dem schönen Kirschrot produziert, so wie sie jetzt auch vor mir steht, und sie gab es wahlweise einmal mit Knieblech, aber auch ohne Knieblech zu verkaufen. Wie bei Java typisch ist auch bei dem Modell 555 die Formgebung, wie ich finde, sehr gut gelungen. Es ist das komplette Modell komplett mit Blech verkleidet, und begonnen mal von der Lampenmaske haben wir hier oben drauf den Zündschlüssel. So ist er aus. Dann ist hier die Zündung an, und ganz rechts gestellt ist das Licht dann auch an. Dann haben wir den schönen kleinen runden Tacho, der bis zu 80 km pro Stunde anzeigen könnte. Wir haben hier einen sehr einfachen, leicht geschwungenen Lenker verbaut und haben hier halt bloß das Bedienelement für das Licht. Die 555 wurde nur als Einsitzer ausgeliefert. Den Sitz kann man auch hochklappen und hat dann unter dem Sitz noch einen kleinen Stauraum. Dann hat man hier hinten noch einen Gepäckträger eigentlich, der fehlt mir hier leider bei diesem guten Stück. Und die Form endet hier hinten natürlich auch mit diesem wunderschönen Rückstrahler. Im Vergleich zum Vorgängermodell wurde bei der Java 555 bereits eine verstärkte Vollnabe verbaut. Die gibt es einmal vorn, aber halt auch hinten am Hinterrad. Und leider wurde halt auf den Fahrkomfort noch nicht so sehr viel Wert gelegt, sodass vorn als auch hinten nur eine einfache Stahlfeder verbaut wurde. Damit ich noch etwas genauer auf die technischen Details eingehen kann, würde ich jetzt hier erstmal noch die Motorverkleidung abbauen. Und wenn ihr das hier schon mal sehen könnt, dieser kleine Stab, das ist der Tupfer für den Vergaser. Da gehe ich aber auch gleich noch mal näher darauf ein. Nachdem die ganze Verkleidung jetzt abgebaut ist, kann man hier noch mal ganz gut den Tupfer für den Vergaser erkennen. Der ist letztendlich dafür da, um beim Kaltstart etwas zusätzliches Sprit in den Vergaser zu bekommen. Denn wenn man diesen runterdrückt, betätigt man damit den Schwimmer. Und wenn der Schwimmer nach unten gedrückt wird, gelangt halt etwas zusätzliches Benzin in den Vergaser. Dann haben wir hier den Luftfilter mit dem Schieber, wie man es halt auch aus der SA2 zum Beispiel kennt, der halt ebenfalls gut für den Kaltstart geeignet ist. Und hier haben wir die zusätzliche Zündspule mit einer 6 Volt Unterbrecherzündung. Dann hier kann man jetzt auch ganz gut erkennen, wie klein der Tank eigentlich der Java 555 ist. Wir haben hier ein Tankvolumen von ungefähr 3,5 Litern. Und wir verbrauchen mit der Java ungefähr 2,9 Liter auf 100 Kilometer. Somit haben wir mit der Java leider nur eine sehr geringe Reichweite, und man kann halt nicht ganz so große Touren mit ihr starten. Und wie ich halt auch finde, ist der
Kickstarter von der Java etwas unglücklich gelöst, denn der hat einen relativ kurzen Hebelweg und immer wenn man den Kickstarter betätigt, drückt man halt auch direkt mit auf das Fußblech unten drauf. Bei der Java haben wir einen liegenden Einzylinder-Zweitaktmotor verbaut. Dieser hat eine Leistung von ungefähr 2,2 PS bei einem Hubraum von 49,9 Kubikzentimetern. Wir haben hier bei dem Motor eine Bohrung von 38 mm und einen Hub von 44 mm und wir haben eine sehr geringe Verdichtung von 6,6:1 und damit können wir aber eine sehr schlechte oder relativ schlechte Benzinqualität mit der Java fahren, ohne dass der Motor anfängt mit Klingeln oder Klopfen. Außerdem hat die Java, wie man hier unten ganz gut erkennen kann, einen sehr kurzen, aber dafür sehr lauten Auspuff verbaut. Bei diesem Modell ist ein Dreiganggetriebe verbaut und wir schaffen wohl laut Datenblatt angeblich ungefähr 60 km pro Stunde. Das ist aber schon sehr optimistisch eingeschätzt, weil mit der Java schaffen wir vielleicht maximal bergab 60 km/h, aber ansonsten halt nicht. Außerdem haben wir hier einen relativ soliden, aber primitiven Vierkantrohrraum verbaut. Damit ihr auch den schönen Klang hören könnt, würde ich jetzt die Java einmal für euch starten. Zunächst einmal wird die Zündung angemacht, dann wird der Benzinhahn geöffnet. Der Schieber für den Luftfilter, der bleibt jetzt auch erstmal zu. Den kann man dann erst, wenn die Java schon mal ein bisschen warm gelaufen ist, dann nach und nach öffnen, um die volle Leistung des Motors abzurufen. Und den Tupfer, den betätige ich jetzt ungefähr für 2 Sekunden, bis etwas Benzin hier oben rauskommt. Das war jetzt schon der Fall. Und dann halt einmal kräftig den Kickstarter betätigen und dazu halt noch etwas Gas geben. Ich hoffe, euch hat mein heutiges Video gut gefallen. Falls ja, dann gebt mir bitte einen Daumen nach oben und abonniert meinen Kanal, damit ihr immer auf den Laufenden bleibt. Solange wie es mir noch gut geht und wie ich noch die Zeit dafür habe, werde ich natürlich jetzt auch in der nächsten Zeit wieder mehr Videos für euch machen und dann wieder hochladen. Und ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Macht's gut!